Hallo ihr Lieben! Heute machen wir diesen tollen Lemon Cheesecake im Istanbul-Style. Und wenn ihr wissen wollt, wie ich ihn zubereite, bleibt dran. Ich starte gleich mit den Zutaten und der Zubereitung. Für den Boden brauchen wir 200 Gramm Butterkekse bis zu 10% Buttergehalt und mit 100 Gramm geschmolzener Butter. Wenn die Kekse mehr als 11% Buttergehalt haben, dann nehmt bitte nur noch 85 Gramm Butter. Die zerkleinerten Kekse mische ich mit der warmen flüssigen Butter zusammen, bis es sich verbunden hat und bis man die Masse hier, wie mit dem Löffel gezeigt, bisschen zusammendrücken kann. Den Boden meiner Springform mit 28 cm Durchmesser habe ich mit Backpapier ausgelegt und den Rand mit Alufolie bekleidet. Das mache ich, damit der Teig beim Backen hell bleibt und nicht dunkel wird. Jetzt befülle ich die Form mit dem Keks-Buttermix, verteile ihn gleichmäßig und drücke ihn dann an. So kommt die Form nun für 30 Minuten in den Kühlschrank. Zur Füllung gehören eine Packung 37 Gramm Vanillepuddingpulver, 80 ml Rapsöl, 2 Eier Größe M, 160 Gramm Zucker, 5 Gramm Bio-Zitronenabrieb, 100 ml Sahne, 200 Gramm Doppelrahmfrischkäse, 750 Gramm Magerquark und 250 ml Milch. Und jetzt kommt das Beste, die unglaublich einfache Zubereitung des Cheesecakes. Ich gebe alles in eine Schüssel und vermische es auf der niedrigsten Stufe mit meinem Handrührgerät, bis sich alles gut vermischt hat. Die Reihenfolge könnt ihr frei wählen, aber ich habe die Zutaten wie folgt hineingegeben: Frischkäse, Quark, Milch, Sahne, Eier, Öl, Zucker, Puddingpulver und Zitronenabrieb. Wenn euch mein Rezept gefällt, freue ich mich über euer kostenloses Abonnement und damit ihr kein Video mehr verpasst, aktiviert auch gerne die Glocke. Nun fülle ich die Masse in die Springform und gebe noch eine kleine ofenfeste Schale mit 100 ml Wasser auf die Backschiene neben den Kuchen dazu. So geht nämlich der Kuchen besser auf und die Oberfläche platzt uns nicht auf. Ich backe im vorgeheizten Ofen bei 180 Grad Ober- und Unterhitze für 45 Minuten. Danach schalte ich den Ofen aus und lasse den Kuchen bei leicht geöffneter Tür für weitere 30 Minuten im Ofen. Und erst danach hole ich ihn aus dem Ofen und lasse ihn etwas abkühlen. Und nun zu den Zutaten für den Zitronenspiegel. 20 Gramm Speisestärke, 100 Gramm Zucker, 200 ml Wasser, 180 ml Zitronensaft, bei mir waren es der Saft von 8 Zitronen, ein halber Teelöffel Kurkuma und ein Teelöffel Butter. Nun gebe ich Zitronensaft, Speisestärke, Zucker und Kurkuma in einen kleinen Topf und vermische es gut. Den Herd habe ich auf hohe Stufe eingestellt und gebe nun das Wasser hinzu. Jetzt lasse ich die Flüssigkeit unter Rühren aufkochen und schalte dann auf mittlere Stufe und rühre weiter um, bis die Flüssigkeit eine Konsistenz ähnlich wie Honig bekommen hat. Jetzt rühre ich die Butter ein und lasse den Zitronenspiegel danach etwas abkühlen. Jetzt müsst ihr den Zitronenspiegel genau beobachten. Wenn es zu dickflüssig wird, könnt ihr es nämlich nicht mehr drauf gießen. Also wenn es ein bisschen dickflüssiger wird, gleich die warme Flüssigkeit auf den Kuchen gießen.
Durch leichtes Schwenken der Springform verteilt sich dann der Zitronenmix gleichmäßig auf dem Cheesecake. Abgedeckt gebe ich den Cheesecake über Nacht oder mindestens für 4 Stunden in den Kühlschrank. Für die Deko habe ich 200 Gramm kalte Milch und 75 Gramm Schlagcremepulver. Ich verwende hier die türkische Version, sie nennt sich Creme Şanti. Das Pulver wird mit dem Rührgerät zuerst auf niedriger und dann auf höchster Stufe so lange geschlagen, bis die Masse steif wird. Ihr könnt hier natürlich auch Schlagsahne verwenden oder die Dekoration ganz anders gestalten. Mit einem scharfen Messer löse ich den Zitronenspiegel von meiner Springform und öffne sie danach vorsichtig. Die Schlagcreme habe ich in einen Spritzbeutel mit Sterntülle gefüllt und platziere nun die Creme auf dem Kuchen. Die Zutaten, weitere Informationen sowie meine Playlist findet ihr unten in der Videobeschreibung. Für meine weitere Dekoration habe ich Zitronenscheiben klein geschnitten, dazu noch Johannisbeeren und Zitronenabrieb genommen. Bei meinem letzten Istanbul-Besuch habe ich diesen Cheesecake nämlich entdeckt. Er war so lecker und erfrischend, dass ich das Rezept für euch besorgt habe und für euch nachgebacken habe. Ich hoffe, es gefällt euch. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch das Video gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen nach oben und ein Abonnement. Bis zum nächsten Video.